Einen wunderschönen guten Morgen miteinander. Es ist endlich so weit. Wir gehen mal auf Tessin, aber zum 220 Meter Bungee Jump. Ach du Scheiße! Jetzt könnte man natürlich sagen, für einen 2 Meter 2 Mensch sind ja die 220 Meter ja gar nichts. Ich verrate euch jetzt mal etwas, ich habe Höhenangst. Na ja gut, bringt ja alles nichts. Gehen wir mal schauen, ob wir gehen gumpen. Also wir sind jetzt angekommen. Ich sage euch, mir geht es gar nicht gut. Ich zeige euch nachher auch, wieso. Also da ist die Sprungstation da hinten und dann gumpet ihr da ins Tiefe runter. Ich bin unglaublich nervös gewesen, aber jetzt gehen wir zum Sprung. Dort rumbammeln. Ich habe meine Hände auseinandergenommen. Ich habe es geschafft! Ja! Trotz Höhenangst, trotz allem. Ich kann nicht mehr, ich bin so stolz auf mich selber. Jeder Einzelne, der da möchte kommen, ist der 007-Sprung, 220 Meter, springen da runter. Ich möchte einfach Danke sagen an allen da draussen, die mir das ermöglichen, dass ich das meinen Job darf nennen, dass ich Streamen meinen Job darf nennen. Ich danke euch von Herzen. Mua.